Und damit einen wunderschönen guten Abend und herzlich willkommen zurück zu einer neuen Ausgabe Doom mit dem DJ Tanzbär, das bin ich. Und wir machen heit weiter an dieser Stelle, wo wir letztes Mal aufgehört haben. Und ich hab leider schon wieder vergessen, wo wir waren. Aber so wie ich das sieh, werd ich net lang brauchen, um das rauszufinden. Die Batterie von DualShock 4 ist fast leer. Scheiße. Okay, okay, Moment. Kleinen Moment, ich wechsel kurz an Controller. Net, dass er wieder mitten im Spiel abkackt. Da hab ich gar keinen Bock drauf. Bin gleich wieder da. So, jetzt hat jetzt ein bissel gedauert, weil ich den Controller net gleich gefunden hab, aber jetzt sind wir auf jeden Fall wieder da und gehen gleich an Start, gleich Vollgas rein ins Vergnügen. Alter, was mach ich denn? Oh, da kommt man ja rein. Was ist das? Geheimnis gefunden. Geheimnis, was ist das? Drücke. Eine Automap haben wir heruntergeladen. Aha. Hoppala. Ein Waffenpunkt haben wir gekriegt. Schauen wir doch mal. Leck mich. Bra, wir sind net zum Lesen da. Zefix, ich will Waffen leveln. Wie viele Waffenpunkte hab ich? Das find ich ganz cool, dass da steht, wie viele Gegner man damit umgebracht hat. Jetzt schauen wir mal, wie viele Gegner mit welcher Waffe, mit der wahrscheinlich, oder? 186 Gegner haben wir mit der schon umgebracht. Mit der 90, mit der 8, einen, 19. Ja, eindeutig die Shotgun. Okay, ich hab zwei Waffenpunkte. Ja, da kann ich noch net viel machen damit. Na, schauen wir erst einmal weiter. Wir können jetzt da wieder raus da. Jetzt das Mikro. Mikrofon. Hui! Einfach weil wir's können. Okay, ich glaub, da drüben geht's dann wahrscheinlich weiter. Ich hab keine Ahnung, was wir da müssen. Da gibt's Raketen, die brauchen wir net. Oh je. Ah! Alter, wo, wo, wo? Ah, da. Wo ist er? Ah, da. Knacks! Muss ich weiter? Muss ich da unten weiter oder da drüben? Was sagt denn die Automap? Also ich hab jetzt zwei Richtungen. Ja, mal da unten. Gehen wir mal da unten weiter. Hier gibt es wieder. Hallo! Entschuldigung. lass mich durch. Danke. So. Was hat der? Oh! Ja, was ist das denn? Oh, die Super Shotgun! Das ist die Super Shotgun! Oh, oh, die Super Shotgun! Aber ohne Fleischhacken, aber das macht nix. Es ist die Super Shotgun! Siehst, hat sich schon rentiert, dass wir da gegangen sind. Hat sich schon rentiert. Oh, geil. Jetzt wird in die Fresse geballert. Ja, Blutnest, komm, was willst du? Ich hab Super Shotgun jetzt. Jetzt schieß ich euch alle über den Haufen, aber das ist erstmal geil. Ja, servus, grüß dich. Hau dich mal kurz weg. Bumm. Mei, mei, komm, was willst du? Ah, was willst du denn? Da, da. Schau her, ich baller dir in die Fresse. Hörst du auf? Also, Kopf weggeschossen. Was ist das da hinten? Keine Ahnung, ist mir wurscht. Okay, zerstören wir das Blutnest. Auf geht's, Jungs! Rein ins Viech! Da machen wir mal gleich den da, dass uns die Mu nicht ausgeht. Geh mal, schau mal da her. Was ist jetzt? Wieso? Hä? Oh Gott, oh Gott, Scheiße. Oh. Oh, der fette Hurensohn. Jetzt bin ich aber schnell gestorben. Kurz was trinken. Ah. Oh, ist das geil, dass ich die jetzt hab. Ich schätze mal, den Fleischhack, den werden wir später kriegen. Auf jeden Fall. Das mitnehmen wir da. Ui! Ich hab jetzt ziemlich viel Doom Eternal wieder gespielt, jetzt muss ich mich wieder dran gewöhnen, dass man da nicht dashen kann. Pass auf, da machen wir das anders. Hey, wo rennst du hin? Die Glory Kills sind immer das Highlight. Stirb! So. Weg mit dem Schädel, okay. Hammer, ich schau mir erst einmal das Areal da an. Was ist das da? Ist nix Gescheites. Gut, dann gehen wir mal hinaus und ja. So. Jetzt warten wir mal, bis der Fette kommt. Da ist er. Ah, Granate. So, wie viel Shotgun frisst der? Oh, der frisst viel, der frisst viel Schuss, Alter. Okay, ich hab kein Ding mehr, kein Muni mehr für die. Dann machen wir mal die da. Hab ich Granaten schon wieder? Ja. Oh! Ah, das ist schön, dann kann ich wieder die anderen nehmen. Super Shotgun, gib mir, gib mir, dann nehmen wir den da, den hauen wir so zusammen. Alter, achso, er ist hie. Okay, der ist hie. Hörst du auf? Da kommt ja noch einer. Okay, ah komm, da, Granate kannst haben. Ah, ich häng fest, ich häng fest. Oh. Fetter Hurensohn. Mei, ich möcht allweil dashen. Ich möcht allweil dashen, diese scheiß Dasherei. Ich hab schon wieder keine Gesundheit mehr. Wir nehmen wieder die. Oh, fallt er einfach um. Oh, ich hab kein Sprit mehr. Da is doch noch ein Heilmann angelegen, den hab ich doch gesehen. Aua. Komm, geh her. Dann mache mer's halt so. Ich schieß da so lang auf die Fiß, bis du Ding und ja, passt. Easy. Waffepunkt hammer aa wieder gekriegt. Schaue mer mal kurz. Weißt was, die Waffepunkte spar ich mer, wenn ich mal en Waffenmod für die Shotgun krieg. Oh, wo kommst du her? Ui, da. Oh, Watschen kost ham, ohne rechts, ohne links. Oh, Watschen kost ham, wenn's di net benimmst. Ich hau da oane eine, wie's früher amal war. A Watschen kost ham, dann wirst wieder klar. A Watschen! Ey! Oh. Ich bin schon wieder nimmer weggekommen. Immer wieder, das is ja das Schlimmste, wenn's da festhängst. Argent-Einrichtung. Was is das Brutnest jetzt nochmal? Na. Und selbst wenn. Das is so einfach mittlerweile mit meiner Super Shotgun da. Da war ich aber vorher net, oder? Aber da gibt's doch mit Sicherheit auch was. Da. Das schaut doch so aus, als könnt ma da was tun damit. Ja, mal da hinten. Oh je, ich hör da was. Wo muss ich eigentlich hin? Ich muss da owwe. Und ich muss da hinten weiter. Also ich glaub, es is jetzt was wo? Geh jetzt einfach mal da, was is das? Moon und ein bissel Gesundheit, nemm ich gern. Da komm ich net naus. Schaut net so aus, als ging's da weiter. Da is ein Hubwaggerl. Gabelstapler. Die haben so bequeme Sitze. Da, voll die bequemen Sitze haben die. Will da naus? Na. Und da komm ich auch net runter, oder? Was is das? Oh, Benzin! Da leucht was gelb. Was is das? Ah, das is wieder sowas. Na. Das mach ich schon einmal, aber jetzt irgendwann anders. Ich mach jetzt erst einmal da. Ich möcht mein ganze Moon an dene Dinger verballern. Okay, also ich glaub, da geht's net weiter. Dann müssen mer hinaus wieder. Halt. Ah! Alter! Der schrickt mich halt, du Huren! Wo is er? Knacks! Ah, shit. Oh, mit dem Schädel. Ich glaub, jetzt bin ich einfach bloß von der anderen Seite gekommen, oder? Was liegt da noch? Das sind wieder Raketen. Oder? Ich bin doch jetzt bloß von der anderen Seite, ja genau. Ich bin jetzt einfach bloß von der anderen Seite da reingelaufen. Naja, macht nix. Kann ich da runter? Ja, da kann ich gewiss runter, aber ich möcht jetzt erst einmal da herumbleiben. Aha. Da können wir irgend... Ach, das ist wahrscheinlich wieder so eine Reihe. Hör auf! Die Höllenenergie ist ohne Filter nutzlos. Ja, wurscht. Achtung, Energiekontamination. Was du zerstörst, ist wertvoller, als du dir vorstellen kannst. Eine perfekte, unbegrenzt vorhandene Energiequelle. Was soll jetzt da? Ich lauf einmal dem Ding da noch. Ich geh jetzt einfach dem Teil nach. Ich hab keine Ahnung, ob das richtig oder falsch ist. Oh. Jetzt haben wir hier wieder zwei Türen. Jetzt sind wir da. Da kann ich noch was kaputt hauen. Achtung, Energiekontamination hat kritische Grenze erreicht. Das klingt aber nicht gut. jetzt? Wir haben diese Technik Jahrzehnte perfektioniert und verkauft. Die Höllenenergie ist dank unserer Wissenschaft nutzbar und sicher. Und wir haben eine Energiekrise gelöst, für die es keine Antworten gab. Es funktioniert. Du darfst das nicht tun. Ja, siehst ja, dass die Höllen, sicher die Höllenenergie is, laufen ja bloß en Haufen Viecher umenanner. Aber da sind sehr viel Explodierfässer, also geh ich mal davon aus, dass jetzt da wahrscheinlich wieder en Haufen Gegner gleich daherkommen. Wenn ich bloß wüsst, jetzt gehen wir erstmal. Oder war ich da schon? War ich doch schon, oder? Es schaut halt auch alles gleich aus. Also, sorry, aber das ist eine Tatsache. Hier schaut wirklich alles gleich aus. Maximal. Was soll ich denn jetzt da tun? Ich weiß nicht, wo muss ich hin? Gehen wir mal da rüber. Nehmen wir die Moon mit. Was ist denn da so? Keine Ahnung, ich geh mal da. Oh, hoppala. Scheiße, das wollt ich nicht. Wo muss ich hin? Ich weiß nicht, wo ich hin muss. Wandle auf dem Weg. Vogel. Ach so, Ritterschlag für zwei. Na, ich will ja da gern wissen, wo ich hin muss. Spui, hallo, was soll ich da? Schalte den Agent-Prozessor aus. Ja, und wo? Und wo? Ach, da hinten! Oh Gott, ich muss da hinten irgendwie. Okay, okay, da muss ich aber wieder zurück, glaub ich. Scheiße, jetzt hab ich da die Moon verballert. Ah, Gott sei Dank. Hat noch gelangt. Ah, ja, doch, da war ich schon, da war ich schon. Stimmt, jetzt komm ich da wieder zurück, da war ich schon. Okay. Jetzt muss ich erst mal schauen, dass ich wieder reikomm. Dann werd ich wahrscheinlich da rein müssen. Okay, nein, da war ich schon. Halt, da liegt doch noch was. Aha. Oh, wieder Moon gekriegt. Was ich jetzt ganz kurz mach, kann man das Waffenrad da auch anpassen? Bei dem anderen hast du das ja kennen. Ja, schon fünf Gegner mit der umgebracht. Jetzt pass mal auf. Mods wählen, schließen. Na, da kann ich das Waffenrad, glaub ich, nicht anpassen, oder? Uranbeschichtung, Schüsse durchdringen Ziele. Das klingt doch gar nicht mal so schlecht. Warte mal, ich schau mal ganz kurz, was man bei den anderen noch leveln kann. Was gibt's denn beim Raketenwerfer? Oder gibt's für die gar keine Waffe? Gibt's da für die gar keine Mods? Uranbeschichtung. Verlängert die Nachladezeit bis zum nächsten Schuss. Ich glaub, das mit der Uranbeschichtung, das klingt gut. Das nehmen wir. Und jetzt? Da. Halt, da liegt noch was. Was ich aber nicht mitnehmen kann. Warum kann ich das nicht mitnehmen? Ich komm nicht weiter. Hallo, lass mich durch. Ich darf doch gern wieder raus. Geht doch. Ich geh jetzt einmal da lang. Weil das könnte sein, dass man da nauf muss. Jetzt bin ich wieder da. Ja gut. Schauen wir mal. Ich muss in die Richtung. Okay, also anders. Also da lang. Da durch die Tür durch dann wahrscheinlich. Und dann da durch. Jawohl, da sind doch schon wieder meine Freunde. Hallo! Hallo! Wieder, nehmen wir wieder. Ich hab keine Ahnung, was dieses Uranbeschichtung jetzt bringen soll eigentlich. Geht's einmal runter. Du sollst runterkommen, du Huhn! Wo ist der andere? Wo is er? Hey, her da! Halt, stopp! Is er hie? Ja. Irgendwas schießt da noch. Ah, vielleicht bringt das was gegen die Schildträger. Vielleicht bringt dieses Uran-Beschichtungsding was gegen die Schildträger. Das wär natürlich top. Oh, is schon hie. Oh, Fetti! Ja, ich möcht schon wieder dashen, Alter. Wir nehmen die. Dann ballern wir dir die nei. Toll, hast du super gemacht. Das war jetzt zwei, drei. Jetzt sehen wir, wie viel der frisst. Vier, vier Schuss. Vier Schuss mit derer. Nehmen wir die wieder. Oh na! Oh Gott, nein, bitte nicht. Oh nein. Okay, das war jetzt sehr knapp. Jawohl. Schön, schönes Ding. Das haben wir maximal, das haben wir auch maximal. Wir sind ja überall voll, bis auf die da. Okay. Was ist das? Das schaut so aus, als könnt man was mitnehmen. Kann man da was machen damit? Oh! Ja, toll, das bringt mir jetzt leider nix mehr. Jetzt brauch ich's auch nimmer. Wie das ausschaut. Die 12 des Neunerrats beobachten Sie. Als ob er was umrühren darf. Wollen Sie noch etwa Soßenbinder? Haben Sie Zweifel? Selbst feste Überzeugung kann wanken. In der Kapelle steht rund um die Uhr ein UAC-Magus für Sie bereit, der mit Ihnen spricht und Ihnen wieder auf den rechten Weg hilft. Ja, jetzt haben wir wieder so einen Schlüssel gefunden. Schauen wir mal kurz, ob wir was leveln. Wie viele Marken hab ich? Drei. Ja, wenn wir noch was leveln können. Hoppala, falsch. Verbessern effektiv deine Navigationssysteme. Ich glaub, das mit den Navigationssysteme war mal nicht verkehrt, weil ich verlauf mich ziemlich oft, vielleicht bringt da das irgendwas. Die Automap deckt Erkundungsgegenstände in größerem Bereich auf. Der Kompass pulsiert, wenn sich Bereiche in deiner Nähe befinden. Gegenstände brauchen. Ah, das brauch ich nicht. Ausrüstungssystem, dann machen wir lieber, schauen wir lieber, was es da noch gibt. Erhöht die Anzahl der Ladungen der Ausrüstung. Schnellladen. Warum kann ich das nicht? Kann ich das nicht nehmen, oder? Das muss ich erst freischalten. Ja, is wurscht, dann nehmen wir das. Oder, warte mal ganz kurz nochmal zurück. Was ist das? Verbesserte Effektivität von Verstärkern. Geschicklichkeit, verbesserte das. Warte mal. Wechselt schneller die Waffe. Da bin ich eigentlich ganz gut. Du wechselst Waffenmod schneller. Na, das ist alles. Da bin ich eigentlich ganz gut zufrieden, so wie es läuft. Was ist das? Energiestoß. Wenn ein Verstärker aufhört zu wirken und eine gefährliche Schockwelle ausgeht. Was für ein Verstärker? Bei der Aktivierung füllen Verstärker die Gesundheit bis zur maximalen Kapazität wieder auf. Ja, das Verstärker, das ist wahrscheinlich dieses, ja, aber so oft haben wir jetzt die auch nicht. Dann nehmen wir lieber das da, das. Nehmen wir das da. Okay, und bei vier kann ich dann, ja, Abklingzeit. Okay, ja, das wird schon passen, oder? Wird schon passen. Ich sag einfach mal, das passt. Okay, dann müssen wir. Denken Sie dran, die 12 des Neunerrats beobachten Sie. Die 12 des Neunerrats beobachtet Sie. War da net aa der Spruch, der blinde Rat beobachtet Sie, oder wie war das? Ah, kann ma wieder was kaputt hauen. Bevor jetzt das aber. Was is das? Kann ma das wirklich kaputt hauen? Das schaut eher aus wie e Waffe. Schauen wir uns erst einmal um, bevor wir jetzt da was tun. Erst mal umschauen. Geht's da weiter? Nein. Jetzt geht's weiter. Haben Sie Zweifel? Ach so, jetzt haben wir. Selbst feste Überzeugung kann wanken. In der Kapelle steht rund um die Uhr ein UAC-Magus. Halt's Maul. Da, kommen wir da irgendwo raus? Gibt's da irgendwo so e Schalttafel, die wo ma aktivieren muss? Ich weiß nicht warum, aber irgendwie schaut das wie e Waffen aus. Ja, scheiße. Wenn du unsere Energieproduktion stoppen willst, musst du nur den letzten Filter zerstören. Dann gibt es keine Argent-Energie mehr in unserem Sonnensystem. Und wir fangen wieder bei Null an. Okay, dann fangen wir wieder bei Null. Du hast keine Ahnung, was du da gerade getan hast. Olivia lebt noch. Ich habe ihre Lebenszeichen im Argent Tower entdeckt. Sie hat einen der Akkumulatoren aus dem Tower mitgenommen. Wir können seine Energiesignatur verfolgen. Jawohl, Data. Das war's dann. Es gibt sonst nichts mehr zu tun. Oh, jetzt tut er mir fast leid, der Roboterprofessor da. Oh, das war's dann. Warum ist der Slayer so ein Arschloch? Ui, die Musik wieder, ja. Dün, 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 dün. Ja, fortfahren natürlich. Argent Tower. Drücke X. Die Primärzugangspunkte zum Tower wurden durch die Explosion zerstört. Die Pipeline ist beschädigt, aber nicht zerstört. Im Wartungshangar sind Sprungstiefel. Damit lässt sich die Pipeline überwinden. Ah, kriegen wir Doppelsprung. Okay, aber ich glaub net, dass wir zu dem Wartungshangar so einfach kommen werden. Wo muss ich denn hin? Wo muss ich hin? Da unten. Ah, da. Hui! Bumm! So, wer will in die Fresse? Wer will aufs Maul? Dämonenpräsenz gefährlich hoch. Abriegelung abgeschlossen. Ach, den kennen wir doch. Ja, hallo! Dich kennen wir doch. Ah, schön, mal wieder alte Freunde wieder zu treffen. Also, was heißt alte Freunde? Okay, nehmen wir mal die. Nehmen wir mal die. Nehmen wir mal die für den da. Oh Gott, pass auf, den in die Fresse. Sag mal, Gott, das heißt, die Plasmaknarre net sonderlich viel Schaden macht. Okay, und wieder die. Und zack. Und schön da, zack. Revenant. Ja, den Revenant, den kennen wir ja schon. Oh, da ist ja noch einer. Hallo, ich schieß dir in die Fresse, lieber Revenant. Ja, ich schlag den zusammen, eine ins Kreuz. Dann nehmen wir wieder den da. Ich wollt den net killen. Also ich wollt schon killen, aber net so. Du gehst mal her, Mister Revenant. Dämonenpräsenz eliminiert. Genau. Abriegelung aufgehoben. Ich liebe diese Knarre. Ich liebe sie. Ich hoff, dass wir da diesen Kettzug kriegen. Und jetzt? So, kosten im Hangar sin Sprungstiewel. Das is doch der Hangar, oder? Der Argent Tower oder Argent Inductor wurde 2127 fertiggestellt und basiert auf einem Prototyp von Samuel Haydens Forschungsteam. Er ist der krönende Erfolg der UAC. Okay, Doppelsprung. Ah, jetzt hammer en Doppelsprung. Die Sprungstiewel hammer gekriegt. Schließen. Ah, deswegen, und die hammer wahrscheinlich. Energie. Streiten Sie für die Sache. Für die Sache! Wo war das? Ah ja, genau, bei Jedi Fallen Order. Für die Sache! Ah, da gibt's en Healer. Nemme mer natürlich mit. Geil. Der Argent Tower oder Argent Inductor wurde 2127 fertiggestellt und basiert auf einem Prototyp von Samuel Haydens Forschungsteam. Er ist der krönende Erfolg der UAC. Gut. Dann gehn mer wieder naus. Jetzt kenne mer jetzt da en Doppelsprung mache. Und wo muss ich jetzt hiespringe mit meim Doppelsprung? Trau mich jetzt net da naufhupfe, weil sonst bin ich hie und muss die ganze Scheiße von vorn mache. Ah, okay, ich geh jetzt mal da. Nicht. Wo muss ich nur? Aha! Benzin! Komm ich net nei. Komm ich bloß wieder runner. Schaue mer mal auf Map. Wo muss ich hin? Wo muss ich hin? Wo muss ich hin? Was sagt denn meine liebe Map? Überquere die Brücke. Ich muss über die Brücke rüber. Über sieben Brücken musst du gehen. Komm ich net raus. Dann gehn mer da runner. Da liegt noch e Mun umenanner. Jetzt bin ich da. Okay, jetzt muss ich schaue, dass ich über die Brücken rüberkomm. Is das die Brücken da, oder? Komm ich da irgendwie rüber? Ich hab keine Ahnung. Muss ich da nauf? Vielleicht muss ich da nauf. Das schaut doch schon mal gut aus. Und jetzt? Dann rüber. Hoppala. Und jetzt da. Okay. Ja. Ich muss jetzt einfach da rumlaufen. Was heißt einfach? Ich glaub net, dass das einfach wird, was ich jetzt da vorhab. Ich muss da nauf. Und dann da rüber. Und dann da rüber. Ah, en Speicherpunkt hammer erreicht, das freut mich. Aber das heißt zugleich auch, dass es wahrscheinlich jetzt gleich wieder richtig abgeht. Aber ich muss immer wieder sagen, Doom, trotz allem, dass ich sehr oft verreck, es macht einfach Bock. Es macht einfach Bock. Und das, obwohl ich kein Shooter-Fan bin, also. Oder war, sagen wir so, ich war kein Shooter-Fan, aber Doom ist echt. Was war das? Ah! Ah! Nein, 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 net runnerfalle! Oh, leck, oh, leck, oh, leck, oh, leck. Scheiße, ich nemm die da. Nein, net die, die hätt ich gern, die da. Die hätt ich gern, danke. So, du gehst mal her, ich muss die mal kurz da wegballern. Das Zielfernrohr hab ich net für die, gell? Nein. Ja. Ja, dann machen wir mal den. Zack, zack. Haben wir's jetzt? Na, irgendwo schießt da noch einer. Irgendwo schießt da noch einer, ich seh ihn aber net. Wo ist denn der? Ja, da ist er. Ja, servus. Ja, mein Freund, du bist mir jetzt da grad leider ein bissel im Weg und deswegen musst du jetzt sterben. Das ist wie im Real Life. Jeder, der wo mir im Weg ist, wird über den Haufen geballert. Ja, Kruzifix. Da, ich hau den ein. Da, bum, bum. Jawohl. Ich hab jetzt irgendwie net getroffen, glaub ich. Oh, Scheiße, ich bin am Verrecken. Ich muss weg. Oh, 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 oh. Ey, bleib da! Von dir hätt ich jetzt Gesundheit gern gehabt. Mein Herz heult auf. Oh, das war jetzt aber schon gschert. Das war jetzt so gemein. Langweilig. Okay, dann halt nochmal. Ja, das is blöd, weil die so weit weg sind. Da kannt ich das Zielfernrohr brauchen. Ich weiß nicht, kann man das im ersten Teil freischalten, das Zielfernrohr? Hui, hui, nein! Boah, boah, das war jetzt knapp. Also, jetzt irgendwie kein Doppelsprung mehr gemacht. Auf eemal hat er keen Doppelsprung mehr gemacht, ne? Kommt mal her, meine Süßen. Ich tät euch gern da. Vielleicht ist die Plasmakanone da besser. Au. Und weggeschmissen. Jetzt so, jetzt war hinter mir einer. Nicht? Nicht? Für Immunfarbe hab ich nimmer für die Plasmaknarre. Piu! Gut, wieder einer weg. Oh, da oben. Toll. Und 37 Schuss. Au! Hör auf! Mein Gott, wie viel kommen denn da noch? Nehmen wir mal den da. Oh, zack! Nächster! Ich schieß jetzt einfach so lang, bis die leer is. Hey! Was war? Wieso? Ich hab doch den. Oder war da hinter mir noch einer? Ich glaub, da war hinter mir noch einer. Oh Gott, wie ich sowas hasse. Ah, aber ich glaub, ich weiß, was ich jetzt für die Typen hernehmen kann. Eine Waffe, die ich eigentlich sehr selten hernehm, aber hier jetzt doch durchaus Sinn machen kann hat. Und zwar ihn hier. Ja, dann tun wir die jetzt einmal weg und nehmen die da stattdessen. So, du kriegst einmal die in die Fresse. Schauen wir mal, ob das funktioniert. Toll! Toll! Hat ja ganz gut funktioniert, oh Mann. Okay, dann machen wir's anders. Alter, wie viel frisst der? Das ist zu weit weg für die da. Warte mal, doch die. Komm ich da echt nüber? Ich probier's einmal. Ah, ich komm ja sogar nüber. Ja, vielleicht solltet ihr ein bissel entgegenkommender sein bei den Herren Dämonen. Ich tät aber trotzdem gern die da nehmen. Warum seid ihr immer eigentlich auf derer Seit, wo ich net bin? Ihr seid ganz schön feige, wisst ihr das? Da! Zack, ja, da rein, noch einen rein und dann machen wir einen Glory Kills. Oh shit, der ist gut weiter. Ey, wo ist denn der andere jetzt wieder? Ich seh ihn net. Wo ist er? Wo ist denn der? Da. Geh mal her da, komm. Du sollst da bleiben, du Huren! Ah, ich schieß dich von da oben, aber. Kruzifix! mal da nauf, immer mal da nauf. Wo is er? Da is er. Da is noch einer. Wieso? Zack. Hammer's jetzt da? Bleib gern da nauf, danke. Guck mal, wo muss ich jetzt weiter? Wir sind ja anscheinend, haben wir ja die Brück gleich überquert. Also ich glaub, wir sind ziemlich am End, aber wo geht's jetzt da weiter? Da. Ja, mit Aufhöre. Und jetzt? Ich weiß nicht, wo ich hin muss. Ich weiß nicht, wo ich hin muss. Hui! Warte mal, schauen wir kurz auf die Automap. Was sagt die? Wo muss ich hin? Da rüber. Okay. Ja, dann werd's ja da drüben wohl irgendwo weitergehen. Kriegen wir schon. Bis jetzt hab ich noch immer alles gefunden. Komm ich da so nüber? Das wird zu weit sein, oder? Gehen wir mal da runter, warte mal. Gehen wir mal da runter. Gehen wir mal da runter und dann gehen wir da nauf. Ich glaub nicht, dass ich da nüberspringen kann. Wenn ich jetzt da runterflieg, bin ich hin und dann muss ich die ganze Scheiße nochmal machen. Aber da hab ich jetzt auch keinen Bock drauf, ehrlich gesagt. Dann muss ich da. Ah, ich glaub, ich weiß. Ich glaub, ich weiß. Ich glaub, ich weiß es. Freunde der Sonne, ich glaub, ich weiß. Ich muss jetzt hinauf. Also ganz nauf, da oben nauf. Mal schauen, wo das geht, wo ich da naufkomm. So, gehen wir mal erst einmal ganz runter. Ich muss jetzt erst mal schauen, dass ich da irgendwo ganz naufkomm. Gehen wir mal nochmal zurück. Wie komm ich jetzt da am besten nauf? Ich geh jetzt einmal da rüber. Rüber, rüber, runter, rauf, meine Fresse. Jetzt geht's auf. Gut. Ich muss irgendwie schauen, dass ich ganz naufkomm. Aber wo komm ich nauf? Da oder da vielleicht. Das schaut gut aus. Ganz nauf, ganz nauf. Und da gehen wir nauf. Okay, noch eins nauf. Und da sind wieder Viecher. Also, ich versuch jetzt mal wirklich ohne einen Schuss abzufeuern, die alle zu killen. Oh nein, da ist ein Schildträger. Okay, bei dem Schildträger, da probier ich jetzt gleich mal das aus. Ich bin's einfach gewohnt, dass die am Waffenrand um ist. Da ist ein Schildträger. Jetzt pass mal auf. Es hat geheißen, wie man das levelt, kriegt ja. Ja, das funktioniert nicht so. Ja gut, ein bisschen funktioniert's. Mal kurz. Kurz was trinken. Oh Gott, Fetti. Wir nehmen die da. Nein, nicht die, die da. Und hauen ihm die da rein. Und gleich nochmal. Sehr schön. Durch die Tatsache, dass hier sehr viele Gegner sind, geh ich mal davon aus, dass wir richtig sind. Wow, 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 wow. Da, Granate! What the fuck, what the fuck, Alter. Oh, nicht schon wieder der. Ah Gott. Ja. Passt schon. Waffenpunkt haben wir auch gekriegt. Ja, Kaffee. Ja, erst einmal einen Schluck Kaffee. Oh, Drohne! Okay, ich kann für die keinen Mod aktivieren. Da, taktisches Zielfernrohr, das hätt ich vorher braucht, ihr Wichser. Den Hitzestoß! Oder die Betäubungsbombe. Was ist die Betäubungsbombe? Wart mal, was kann die Betäubungsbombe? Schauen wir uns kurz mal an. Drücken Sie auf ein elektrisiertes Projektil ab, das Dämonen im Explosionsradius betäubt, muss nach dem Feuern wieder aufladen. Ich möcht net betäuben, ich möcht Abfeuern, Versuch, Hitze, Waffenmod-Taste als mächtiger. Ich nemm des. Der Hitzestoß, der ist sehr hilfreich im... Ah, lass kicken. Genau. Was ist des? Leere Spreitbixen. Okay, sonst gibt's da nix, oder? Da gibt's Heal, nehmen wir gern mit. Ja, und das schaut mir jetzt auch gut aus, dass wir jetzt da weiterkommen, aber jetzt gehen wir erst einmal da lang. Denn da oben gibt's eine Rüstung. Hallo, Rüstung. Danke. Und jetzt müssen wir da rüber. Dann gehen wir wieder zurück da, vielleicht gibt's da noch was. Nö. Schneller laufen kann man nirgends, gell? Hoffen wir mal, dass wir's jetzt schaffen. Hui! Jawohl. Easy. Oh. Ist die hässlich. Hättest du nicht eine hübschere nehmen können? Sie hat einen Argent-Akkumulator dabei. Damit wird sie versuchen, von Hand ein Portal in die Hölle zu öffnen. Der Argent Tower ist außer Betrieb, aber die Verbindung in Ihre Dimension ist immer noch da. Wir sind in großer Gefahr, Dr. Hayden. Okay, dann müssen wir das jetzt wohl verhindern. Okay. Dann laufen wir mal. Ich hab ehrlich gesagt keine Ahnung, worum's in der Story überhaupt geht. Also ein bissel weiß ich's halt. Willkommen bei der UAC, der Heimat des Argent-Energieverteilungssystems. Oh Gott, so eine. Wart mal, es sind da zwei von denen. Oh Gott, da sind zwei. Lass mich vorbei. Ja, der Hitzestoß war schon gut, dass ich den gekauft hab. Halt, stopp! Alter, wie viel frisst? Oh, Scheiße. Ich muss mal kurz. Oh, na, oh Mann. Ja, der Hitzestoß war schon gut, dass ich den gekauft hab. Jetzt kannst die Plasmaknarre ja mit sowas brauchen. Im zweiten Teil schaut die einfach geiler aus. Eigentlich schauen alle Waffen im zweiten Teil besser aus. So leid es mir tut, das ist eine Tatsache. Okay, nochmal. Ah, ich wollt keine Granaten schmeißen. Ich wollt die da wieder ausrüsten. Ah, Scheiße. Wo ist die Plasma? Das ist die Plasma. Oh Gott, da ist ja ein Fetter auch noch da. So, schön Glory Kill. Gefällt mir. Nehmen wir das auch noch mit. Oh. Oh, er ist ja schon hier. Oh, das ging jetzt einfacher als gedacht. Okay, wo ist er? Da ist er. Easy. Wenig Munition, das klingt aber nicht gut. Gut, dann nehmen wir die da. Ah, da war jetzt hinter mir irgendwas. Du da. Die verkloppen wir einfach so. Wo ist er? Hey, wo ist er? Ah. Da gibt's wieder Benzin. Hallo. Ach so, ja, voll. Okay. War's das schon? Na, easy. Da oben war wieder so ein Verstärkerding gewesen. Ich nehm's einmal. Ah, nein, kein Artefakt, warte mal kurz. Vierfachschaden. Nach der Einnahme wird das Subjekt praktisch wird für das, was bisher als die mächtige Udal Dämonen gelten. Die Waffen des Subjekts werden verstärkt, sodass die Projektile bis zu vierfacher Energie abfeuern. Zwar hält der Effekt nur kurz an, dennoch kann er verheerend sein. Während der ersten Testphase bla bla bla, mit einem Taschenmesser drei Sicherheitsleute ausschalten. Okay. Ach so, und jetzt hab ich das. Ja, toll, das bringt mir jetzt aber nix, weil ich hab die alle schon. Na, liegt Mun für Plasmaknarre, das gefällt mir. Ja. Der Argent Tower oder Argent Inductor wurde 2127 fertiggestellt und basiert auf einem Prototyp von Samuel Haydens Forschungsteam. Er ist der krönende Erfolg der UAC. Jetzt haben wir da wieder Automap gemacht, gespeichert. Halt, da haben wir doch was machen können, oder? Achtung, Kernhitze. Willkommen bei der UAC. Ach, schon wieder. Der Heimat des Argent Energiesystems von Dr. Ach, stimmt, wir suchen ja immer noch die Alte. Oh, jetzt bin ich wieder zurückgelaufen, glaub ich. Wir suchen ja immer noch die Alte. Mit der sich Höllenenergie in Argent-Energie umwandeln lässt. Mit der Welcher Vollidiot kam denn bitte auf die Idee, die Hölle anzubohren? Schon mal was von erneuerbare Energien gehört? So Windkraft, Solar, Windkraft, Sonnenenergie, Wasserkraft. Da muss man doch nicht die Hölle anbohren dafür. Was denken sich diese Leute eigentlich? Wo muss ich denn jetzt weiter? Warte mal kurz. Map, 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 Map. Map mich rein. Wo muss ich hin? Da geht's irgendwo runter. Ah. Okay, ich muss jetzt da mit dem Ding mitfahren. Muss ich jetzt da mit so einem Teil? Muss ich jetzt da irgendwie mit so einem Teil mitfahren oder was soll ich jetzt da? Achso, da muss ich da runterspringen. Warte mal. Ich spring jetzt einfach mal da runter und lauf da vor. Oh, da rüber. Was ist das? Kommen wir da rein? Nein. Hier wieder runter. Gehen wir mal da lang. Da gibt's Heal, nehmen wir gern. Ah, ja, da geht's her. Gib mir das. Nice. Prätorianer-Marke erhalten. Oh Gott. Was ist das? Ja, gut, Raketenwerfer brauchen mer net, haben mer schon. Wie lang geht die Story eigentlich noch? Wird schon noch Zeit dauern, oder? Hui! Was haben wir denn jetzt? Gott. Sind wir jetzt im Käfig, oder? Na, da geht's weiter. Au weh. Ach ja, oh Gott. Dich kennen mer doch. Den kennen mer doch. Hab ich mich jetzt selber wieder in die Luft gesprengt. Alter, das ist doch aber jetzt net wahr. Oh Gott, ich hab sie im zweiten Teil geliebt und ich liebe sie auch hier. Sandmann, lieber Sandmann, gleich hol ich meine Pumpgun, dann schieß ich dir die Rübe weg. Präsenz gefährlich hoch. Wobei im zweiten Teil sind die net so hässlich. Wir nehmen die da. Was hat eigentlich diese Beschichtung jetzt da gebracht? Granate! Granate! Ich kann jetzt zwei schmeißen mittlerweile. Oh! Okay, das war jetzt. Hab ich mir jetzt schwieriger vorgestellt mit dem Typen. Ey! Oh, du Hurenviech von hinten, Alter! Oh, den hab ich jetzt net gesehen. Oh, dieser Hurensohn, Alter, kommt der einfach von hinten. Schau net an, diese Drecksau. Präsenz gefährlich hoch. Abriegelung abgeschlossen. Das hat ja vorher ganz gut funktioniert. Dann nehmen wir die da. Jetzt muss ich ein bisschen besser aufpassen. Erstmal die Lage peilen, Freunde. Erstmal die Lage peilen. Da muss irgendwo der Fett. Oh, da ist ja noch einer. Warte mal, ich hab ja den auch noch. Ist er hin? Na. Jetzt hab ich mich wieder selber in die Luft gesprengt. Ja, leck mich doch am Arsch. Also ganz ehrlich, der Raketenwerfer, da geht mir auf den Sack. Der Einzige, der aber bei dem scheiß Raketenwerfer die ganze Zeit stirbt, das bin ich. Ja, kann man das überspringen? Das kenn ich mittlerweile. Präsenz gefährlich hoch. Abriegelung abgeschlossen. Nimmt der überhaupt Schaden? Nee. Weißt was? Weißt, was ich euch sag? Da kümmern wir uns das nächste Mal drum. Für heut machen wir Schluss. Die Stunde ist nämlich rum, wie ich gesehen hab. Oder fast rum. Wir haben noch 25 Sekunden. So, kurz ein bisschen stretchen. Alles klar. Ja, ich glaub, zwischendurch war einmal heut einer mal da oder zwei. Bei denen bedanke ich mich, dass sie da waren. Morgen geht's weiter mit Doom Eternal wahrscheinlich. Und ja. Sonst gibt's wieder nimmer viel zum Sagen. Wie immer noch allen einen schönen Abend, eine gute Nacht, eine gute Zeit. Bis zum nächsten Mal. Auf Wiederschauen.